Let's Aber try this. es kommt alles gut. Natürlich. Denkt dran, alles ist gut, solange ihr wild sind. Ja. Ja! Baby will wild sein. Du siehst hure wild aus mit deinem Püppli. Nicht die Mama, nicht die Mama, nicht die Nicht die Mama, Mama. nicht die Mama. Wart nur, sobald ich den ersten Kill gemacht habe, schreibt ihm grad: "Nicht die Mama." So drauf. Das ist so ein geiles Baby, ey. Nicht die Mama! Oh, Eben, wo sind- Ward, dort drin ist ein Ward. Warte, Einer warte. ist irgendwann, wo es eben dreht voll ab, dann klaut der Großmutter den Rollstuhl und fährt davon. Baby will wild sein. Du. Ja, das ist gut, das ist gut dort. Das ist gut dort. Vielleicht. Ah, Los! Nein! Und das absolut Geilste ist einfach das verflixte Kata, Kata, Kata! Jürg! Nein, du hättest es lassen, hättest es lassen. Du hättest es geschafft. Nein. Ist hitting me down. Alter, ich will auch noch ein bisschen Spass haben. Nice. Kann eine Beihilfe, kann eine Beihilfe. Ich kann mir Trank wieder kaufen. Yeah. Voll geil, eine Beihilfe gibt 35 Gold, so zur Info. Am Anfang. Wow, ein Trank mehr. Ja, Sehr ich kann mir mit gekillt. dem Trank, den ich verputzt habe, für nichts wieder können kaufen. Ich bin glücklich. Annie hilft Blueba. Komm da, Udir! Ich habe Stark Beer an meiner Seite. Starke Biere, gang mit dir. Ja. Es ist vom Iron Man gemacht, Stark Beer. Ich sollte What? Good job, hey! Der andere hat den oben gekillt, rasch. Cool. Was, der Dirty Sanchez? Dirty Sanchez. Aber da finde ich Hitler lustiger. Ist zwar ein Die Dirty wissen schon, dass ich Sanchez. am Blitzcrank bin, oder? Ich warte noch bis Stufe 2, bis ich meinen ersten Grab mache, gell? Ja, Dann ist gut. Es ist einfach, es bringt nicht viel sonst. It's good. Ihre Katze hat mega das Gefühl, weil sie mich vorher verwütscht hat, sei sie jetzt mega krass dabei ist. Du bist ja schon Alter, fast du bist tot eine Annie, gewesen. du stunst sie die ganze Zeit. Ja, vor allem, ich hätte mich sollen heimporten, aber irgendwie aus Schreck habe ich gefunden, ich laufe weg. Ja, klar, vor allem alle haben reingeschrien. Oh, ist nicht in den Sinn gekommen, mal einen Ward reinzusetzen. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Oh, So, oh je. Laterne, Feuer, Tod und Wärme, kein Mana mehr, verdammt. Jetzt wird er kalt. Oh, schau mal, sie will mich doch ein bisschen nerven. Die Fatze ist schon Level 3, kein Wunder kommt die das umeinander. So, du Hure. Du Fatze, du Fatze. Dein Ward läuft nachher raus zum Schleppen. Fatze. Ja, dann verstumm ich halt, das ist mir so gleich. Jetzt hat sie mal wieder nichts getan. Nein! Oh. Nein! Nicht etwa. Ja, no, die holen wir schon noch. Ja. Squeefen. Squeefen, oder was? Squeefen. Squeefen. Heute haben wir die Folge geschaut am Mittag. Wir schauen am Mittag immer South Park. Heute haben wir die Folge geschaut mit "Fick dich Wahl, fick dich der Lüge, Cool! fick dich Huhn". So. Am Schluss ist es so Muss mich geil. konzentrieren da. Einfach drüber rennen und alles abmähen. Ich habe ein bisschen Angst vor dem Schako, wenn ich ehrlich bin. Ich ein bisschen von der Kata. Was Oh. bittet um Hilfe? Bist du jetzt völlig schwul im Gesicht? Er hat keinen Red, er hat seinen Red Buff versaut. Versaut. Verdammt nochmal. Fucking no help. Ihr Huren! Ja, tu nicht so schwul Oh. da. Wieso habe ich den jetzt verpasst? Der Grosse habe ich Ich mag verpasst. unseren Udir jetzt schon nicht. Da, mein Oh ja. Ja Das gut, ist jetzt- der war recht geschillt gewesen. Der ist hure verschillt gewesen. Ja, ich muss mich ein bisschen mehr konzentrieren da. Merk's. Und vor allem muss ich auch ein bisschen Einfach ein bisschen drauf bursten. Bürsten. Schau mal den Damage. Bam! Yeah. Hardcore. Alfie Hardcore. Oh Gott. Wir haben kein Ward mehr oben, gell? Mhm. Ich kann mir das setzen. Wenn Sie nicht lacht gerade der immer so. Schock rauskommt. Ja, gell? Das Macht nichts. Katha hat provoziert gefunden, mich sie einfach kann sich überhaupt nicht töten nicht. lassen. Sie hat unbedingt den Kill wollen. Tommy, wärst du bereit? Ja. Fuck, was ist da los? Los, los! Ich weiss nicht, warum ich so weit gelaufen bin. Aber es ist nicht mal so schlecht. Es könnte sein, dass jetzt. Heil dich, Nein. Heil dich, heil dich! Yeah! Schoki. Aber zerstört, ey. Ah, ich liebe mein Schild, das ich mit ihm habe. Hey. Das ist einfach episch. Ich muss das eben unbedingt mehr ausnutzen, aber ich habe immer Angst. Was hast du Angst? Ja, er hat ein Schild, sobald er von einem kritischen Lebenspunkt kommt. Ja, ist ja sicherer, wenn du dann wegrennst. Komm, wir gehen heim. Ja, aber ich muss es mehr ausnutzen, weil ich spiele eigentlich nie auf das Schild zu. Ja, weil und Ich kann vor allem meistens das früher Schild ist relativ hart und magst dann eigentlich relativ gut vertragen. Für den Moment. Eben, ja. Ah, du hast jetzt zwei Kills, gell? Ich? Der Ah, Tommy. Ja, Herrlich. Tipptopp aufgegangen. Tipptopp. Ich habe mir noch ein grosses Wörtli gekauft. Und unsere Creeps werden am Tower vernichtet. Nein, sie sind schon wieder dort und holen den Gross. Scheiße. Ich bin zwei voraus noch. Jetzt sind wir gleich auf. Shit. Ach, du hast zwei Kills und er hat gar nichts. Lieb. Ich setze noch meinen Ward gerade dort rein, gell? Also wenn mal ihre Kata runterkommt, sie macht zwar wie Kata üblich Damage, aber sie ist ziemlich hohl. Und das meine ich wirklich mit hohl. Also ich habe noch nie jemanden gesehen, so dumm mit einer Kata rumrennen. Ich weiss, es hat mich jetzt gerade geputzt. Das ist nicht gerade das Positives für meine Aussage, aber. Wenn's Gott den Göck in der Hose gehabt. Wieder einfließen lassen, dass ich schon ziemlich Gott. gescheit bin. Ich will zuerst meine Ulti, bevor ich da. Nice, Graves. Ja, ich will allen schicken. Ich hasse sie sonst. SS Mitte. Good Game. Jetzt lacht sie nicht mehr so behindert, hä? Lach jetzt, Bitch! Nein, wir lachen nicht. Nein, machen wir nicht. Gut. Ich habe ihr gesagt, sie soll jetzt lachen. Ja, ich hab gedacht, weißt du, jetzt stehst du zu ihrer Leiche fast an Lachen. Logisch. Feed Kata nicht, Alter. Ja, der Blitz so, der Gangplank so unbeweglich tut. Die hat schon das 4. Jetzt 4. Aber es ist Mitte. 4-2, wir haben 4-0 da unten. Komm, wir gehen. Shaco wird nachher mal runterkommen. Ja, ich glaube eben auch. Nein, Idioten. Er kommt. I saw you! Und wieder weg! Ah. Hast du Retour? Ja, ich gehe einen Schritt durch. Ich muss mir mal mein Energieteil holen und Mana habe ich auch nicht mehr viel. Das heisst, wenn du losläufst, dann gehe ich schnell heim. Ja, Das ich genau laufe lange jetzt los. Ohne dass der Tower könnt hitten, oder? Hm, bleib noch rasch. Also, Shaco ist wahrscheinlich bei uns im Jungle, kann man vorstellen. Oder er wartet da im Büschli, gerade dort. Ich bin fast da. Nein, ja, doch. Ist okay. Geh, aber geh mit Gott. Nein, jetzt muss ich auch nicht mehr retour, jetzt wo du da bist. Gehe ich die nächste Runde retour. What the hell, Sie hat dass Angst du bekommen. Nicht schon Tower Dive, das glaubst du ja selber nicht. Und sie schafft es sogar, weißt du? Und reingezogen. Da hat aber alles müssen verbrennen, hä? Halt, halt, kann irgendeiner? Kann keiner mehr? Verdammt, sie sind zu schnell gewesen. Nope. Ja, das schon, aber wieso sind die jetzt so schnell geworden? Heilen. Ich halte unseren Udyr im Kopf nicht aus im Fall, ehrlich. Wegen? Wieso? Weil er mit einem Double Buff einem Level höher vor dem Shaco, wo mitten in der Vasallen steht, davor rennt. Hallo? Ah, jetzt muss ich tatsächlich noch ernsthaft spielen. Ich bin gerade so Wieso? Schön in ich bin betrunken, besifft und gut draufgestimmt. Ah, Ich will schön. nicht Das ist schon ernst gut. spielen. Also ich will aufrühren. Also, Retour. Jupp. Dann halt. Das Schönste wäre, wenn jetzt der Jacko kommt und das Gefühl hat, man kann uns so ganken. Komm, wir können gerade da rein. Da. So. Ah, er hat halt genau noch die Creeps verwitscht. Wollen wir mal einen Abstecher in die Mitte machen oder wieder Bot? Gehen wir rasch mit. Ah, Jürg braucht uns zwar nicht. Ah nein, jetzt hat er sie. Nein. Ja, ich Er würde sagen, ich spiele jetzt ernsthaft, bis ich wieder einigermaßen positive Stats habe. Gut. Also gehen wir auf die Botlane. Also, Schön, Jürg, Also wieder schön. rum. Ja. Was hat Graves und Soraka? Beide 6? Nein, Graves 7, Soraka 6. Was hast du, Domi? Du bist Stufe 7. Ich würde sagen, wir sind gleich auf. Wir werden ein Vasall und ich bin 8. I don't know, was sind. Also wir machen nur die Welle und dann hauen wir es wieder irgendwo hin. Das bringt es nicht, wenn wir jetzt da weitermachen. Der Versuchen wir Drake? Drake, ja. Oh, ein Shaco! Er hat gerade gewartet. Willst du machen, wirklich? Nein. Ich kann nur locken. Schau, jetzt kommen sie von unten her wahrscheinlich gerade. Nein, mit sind zu langsam. ISS. Nein, die Mitte ist wieder rum. Ah, jetzt ist Und das gerade bringt wieder nichts. Domi, jetzt kommen sie. Das bringt nichts, sie Ist sind nach das Gut, dritte mit dem gut, das Shaco. lange, das Ist lange. gerade schön zu wissen, Schoki, ab sofort, ich nehme Infos von dir gerne an. Du siehst scheinbar ein bisschen schneller als ich, weil du hast gefunden, es ist schon wieder rum und dann ist sie bei mir ins Bild zu laufen gekommen. Okay. Ich habe dich vorher nicht gesehen. Achtung, da ist der Dings, der Graves rein, gell? Wirklich? Ja, ich hab gemeint, hast du doch da einen reingesäckelt. Hä? Hey, bin ich jetzt völlig behindert? Oben ist ein Ward reingegangen. Aber wahrscheinlich ist der Shaco dort oben drin, ja. Nein, ist da oben, ist bei uns. Ah, wer Also, ist denn oben. dort gewesen? Jetzt kommt, Dort ey, ist ein- keine Ahnung einfach, ich check's auch nicht mehr. Bist du ready? Mhm. Ah, Shit. Ah, macht nichts, sie hat die ganze Zeit ihre scheiß Ulti raus für das. Das ist schon gut, ja. Nice! Ich sage ja. Jetzt bin ich wieder 5-5, jetzt kann ich wieder Scheiß machen. Yippie! Yippie! Any ghost rolling, any ghost rolling, any ghost rolling. Yeah, I'm drunken. Er ist natürlich sehr weit weg gewesen. Oh, aber mein Teil fetzt schon rein, hä? Shaco ist tot, oder was? Ja, der ist Shaco tot. Kommt Shaco er ist wieder wieder? am Leben. Ja. Dann kommt er zu uns. Ja, auf jeden Fall. Dann hauen wir es mal. Ich würde auch sagen. Eigentlich könnten wir jetzt einen Er Drake hat machen. einfach. Ja, komm. Udyr, wo ist er? Sicher mal noch einen Ward setzen. Ich habe keinen mehr. Ah, jetzt hätte ich wieder einen. Warte, ich tu oben dran, und ich auch noch geschwind gratis Ward. Shaco ist da. Kannst du ein bisschen tanken? Ja. Right, ab, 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 ab. Sie will anspringen. Nein, sie jumpt den Ward an. Einfach Ich rennen, weiss. ich komme hin. Ich komme von hinten. Ah, helfen wird dir niemand. Ah, die Sau. Udyr! Oh, Der Udyr stinkt ein das ist bisschen. jetzt. Oder auch nicht, ihr zwei machen das schon. Aber ist schon gut. Das 2-1-6 ist nicht so tragisch. 5, 1, 3 auch noch, Mike. Was soll ich wählen? Genau. Oh Lord. Wobei, das war jetzt ein Fehlkauf gewesen eigentlich. Wieso kaufe ich mit Ninja Tabis? Wenn ich nachher eh auf Rüstung gehe, bin ich völlig behindert. Nein! Ich glaube, ich spinne. Achtung, Grave Soraka hinter dir. Ja. Und drehen. Der Jaco wird auch immer noch da rumrennen. Yep. Ich komme da her, wenn es geht. Wenn ich genug schnell bin. Wieso Udir? Keine Ahnung. Ich gehe auf Kata. Ich hol mir den Bodyfarme. SS-Boot. Ja. Mach jetzt den Drake. Probieren wir es nochmal. Das mal tankst aber du. Ja, dude. Ich sage ja, die Kata ist voll hohl. Also ich Aber reiss sie mal noch den ein bisschen Tower ein, wenn sie easy ist. Ah, nein! Und der Maha läutet an. Oh, der Scheisse Schacki. Aber er ist doch in der Konf schon. Nice. Mitte. Ich gehe in die Mitte, gell, Domi? Holst du noch schnell die letzte Farm, oder was? Yep. Ich will mein Wägeli weiterschicken, wenn's. So, 6, 5, 3, jetzt habe ich effektiv Erlaubnis zum Trollen. Mein Farm! Oh. Aha. Ich habe wieder zwei Boten, aber Tower? das ist okay, dann Weißt gehen wir auf schon, den Tower. Wenn sie jetzt kommt, dann. Dann bin ich im Eimer. Oder Das hat ist- der Sie kommt, sie kommt, sie kommt, sie kommt! Das ist es gewesen. Und tschüss. Und tschüss! Oh, der Greed von ihr. Los, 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 lass mich herkommen, lass mich herkommen. Oh yeah. Nein. Gotcha, bitch. Sehr schön gewesen. Und den Tower haben wir ja noch geholt. Also. Mein Vasall! Ja! Hat er klar? Ja, hast du gesehen, der Last Hit? Ja. Es ist gewaltig, ey. Yes. Ah. Gehen wir den Grab. Ah. Schreib, warum uns? Ja, gell. Nein, ihre Bot. Ich weiß, dude. Oh. Ah, fuck. Ich habe aus Versehen meinen Tiber deplatziert. Los! Ja, ich bin dran. Ja, ich kann das Piep aufgeben. Ah. Und ich kann jetzt auch noch mal einen. Wow, wie man es wrecket. Also, was Bist du hinter mir? Ja, ich bin da, ich bin da. Bin ready. Sie Warte, opfert warte, sich. warte, warte. Nein! Oh, pretty good, bitch. Pretty good. Warte, warte, warte. Nein, nein, nein. Hä? Ich Ja. kann nichts mehr, ich kann alles auf CD. Ah, okay. Aber es war eine geile Jagd gewesen. Hat mir Freude gemacht. Sie haben einfach gerade den Gacki in der Hose gehabt. Aber gröber. Achtung! Oh, ich bin weg. Wer läutet da jetzt an wieder? Gottverdammt! Der Maha hat den Kampf angeläutet wahrscheinlich, nehme ich mal an. Weil es ist ein Kampf, wo mir anläutet. Mit deinem Namen und dem Mike und dem Sam. Nein, was ist jetzt da? Oh, lol. Jetzt bin ich auch rausgerührt worden. Drei Bot. Ich komme. Nein, nein, nicht gehen, nicht gehen, nicht gehen, nicht gehen, nicht gehen. Ah gut, ein bisschen aufgehalten, ist auch gut. Ich und du, dir sind unterwegs, Warte, warte, Alter. Ja. Aha, das Orakel war drin gewesen. Soll ich mir sie rasch grabben? Ja. Ja, aber greifen sie einfach an. Ich renne hinter dem Bären Tower ins Zeug rein. Du, dir kommt durch die Mitte. Ich kann sie tibbern. Oh, schau, wie sie mich will. Der Jürg hat das, hä? Haben wir jetzt grad fast alle tot, hä? Ja, wir machen da den Tower, oder? Nein, Creeps hinten. Schocki, nimm deine Creeps mal endlich. Dami noch! Ah! Anrufen, ihr blöden Juden, ehrlich! Haben gesagt, ich mach Ah, mal jetzt eins. hat's, weißt du jetzt... Ja, es ist zum Kotzen. Warte, warte, warte. Ich muss heim, ich muss heim. Ich habe Ja, null super. Mana, nichts. Ja, ist gut. Und ich Leute machen mal die Konfa. Nein, also ehrlich. Ah, hast du die richtig gefunden? Ja, hure. Ja, weißt du, uns rührt jedes Mal auf den Bildschirm, auf den Desktop. Also jetzt dann fast stundenlang immer wieder die Idioten, ehrlich. Nein, ich bin da vorne, wird vom Jacko angegriffen, rührt es mit zum Game aus, weil wir zum fünften Mal im Skype müssen anrufen. Ja, dann. Ich hätte es jetzt. Jacko bei uns Blue, Jacko bei uns Blue. Skype. Okay. Sie sind wieder unten, gell, Domi? Der Jacko hinter euch. Geht schon zuerst gerade auf ihn. Falls die Karte nicht gerade so schnell bei euch ist. Ich sehe ihn nicht mehr. Der ist weg. Ja, er ist da durch. Hey. Da oben muss kommt weg, er wieder, da Domi. oben kommt er wieder. Domi, unser Bot-Tower ist weg. Ja. Es wäre schön, wenn du nachher. Jetzt fehlt es. Hast du ihn? Jacko habe ich. Sehr schön, ich habe die Karte heimgeschickt sozusagen. Sauber. Also gehen wir die Tower einreissen. Was hast du wollen? Sorry, Schocki. Ich kann. Eben, dann vielleicht nachher auch mal wieder runterkommen, weil ich kann dort unten nicht viel machen, die zerstören den Tower. Auch der zweite. Die sind wieder weg. Ja. Ich mit Mitteltower Hättest du fast schützen müssen. probieren. Und der Gangplank geht eh gerade kaputt. Was ist jetzt das Top Tower, also Der Penner! vom Top. Irgendwo ist der Dings. Da ist der Graves. Ja, Graves ich ist glaube, da. er hat es gecheckt. Ist die Gangplank? Nein, er hat sich Nein, nicht der heimgebeamt. Chase. Der Chase habe ich ja gar nie gesehen in dem Spiel. Stimmt, der war immer nur auf der Top gewesen. Der hat kein bisschen etwas anderes gemacht. Ja, Top, wo es jetzt nicht mehr gibt. Ich habe in 8 Sekunden wieder einen Tibbert und lähmend ist er auch. Ich hab Ich den jetzt schnell Graves einen gemeint. Moment aus und dann packen wir sie. Da kommt der Kata. Und Ich muss alles. auch warten mit dem Es kommt Aufschlag. alles, es kommt alles. Hauen wir Aber wir ab. gehen weg. Der Einzige, Oh. der hier bleibt, ist der Jürg. Aber wir haben es gesagt. Ja, nein, wenigstens der das. Ding du. Ehrlich. Ich habe auch gesagt, packen sie. Komm, Domi, das bringt nichts. Dort Nein, locker. ernsthaft nicht. Ja. Ja, nein. Ich überzogen. Ich glaube Ich bin euch. oben. Das bringt Weiss. nichts. Das bringt nichts. Ich bin sicher, ihr hättet das können. Ich habe fast keine Mana mehr gehabt. Ja, er schafft es dort rasch. Ja, sicher ein Hit. Alter, Ja. wie viel hat der Jacko? Der hat ja doch praktisch nichts. Ja gut, der ist wahrscheinlich stacken. Wenn sie mich wirklich Tower diven. Achtung, es sind mehrere dort drinnen. Na und? Sie rennen davon, wenn sie mich sehen. Ja, Kata nicht. Die hat eine Abklingzeit von nichts im Fall, wenn sie jemanden umgebracht hat. Leute, Ich habe Jürgen wollen helfen und schon bin ich tot gewesen. Hört doch auf. Ah, jetzt habe ich wieder einen 993, reg dich ab. Nein, Ich genau bin zum so, zweiten genau Mal so fängt das gestorben. Spiel an, wo wir nachher verlieren wegen dem Scheiß. Genau so fängt es an. Was Genau ist wie so? mit der Udir und der Dings jetzt. Einfach nur bekloppt. Oh Gott. Da ist Udir auch noch tschüss. Ja, aber Kata auch. Und Ja, jetzt? super, ja. Ja, schauen wir das Tower-Verhältnis an. Schau das Kind. Es geht nicht ums Tower-Verhältnis. Nachher müssen sie Die sind einmal verdammt das schnell. Fertig. So ab 20, 30 Minuten sind Towers nichts mehr wert. Ja. Und wir sind jetzt bei 25 Minuten. Nein, wieso verstummt? Das ist fies. So, stirb. Ja, es geht einfach länger, bis ich sie kann töten kann, wenn ich verstummt bin. Und das finde ich nicht nett. Kann sich irgendjemand nehmen? Ja. Die hat sich ja, geheilt. Ich habe nicht dich gemeint, aber ich komme Oh je, ich komm- wieder jetzt wieder kommen. Schecko, Schecko, Schecko. Ich komme ihr nicht hinten rein. Wo ist du jetzt her? Ja, hi. Ja, magst du sie, Ah, Domi? jetzt kommt Kata. Domi, wo ist sie? Eventuell. Ich weiss es nicht, wo sie hier Sie ist. ist da her. Da unten. Ich weiss nicht, wieso dass ihr geht Gegner jagen. Ich weiss es auch nicht. Domi, das ist sie. Alter, ich habe alles auf sie eingehauen. Dude, die hat drei Heals. Du, Die kann sich normal mit der Fähigkeit, mit der Ulti. Darf ich sagen, Und was sie- du dort gemacht hast, Domi? Sie Was? ist da Du hast fucking Vasallen 054 gelastet. Supporter. Was? Rennt Du am hast dort fuck. Vasallen gelast hittet. So ein Zeich, ich hatte Raketen drinnen gehabt. Ja, auf die Vasallen. Und? Wirklich, ja, eben. Im Ja, aber- Fight. Ist nicht böse gemeint, aber das In allen Easy, wir sind so am 110% Drehen. Schaden im Umkreis. So wie ich es verstehe, macht es im Umkreis noch mehr Schaden. Haben wir Fisch. Die hat zu viel Heil für mich. Ich wäre einfach dafür, wir stürmen die Mitte. Also, Ist der ich hab richtig nicht gewesen? Ich habe nicht wollen grabben. Ist der Nein, richtig falsch gewesen? Da ist der richtig. Ah shit, komm, vergiss es. Nein, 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 nicht zu weit, nicht zu weit. Oh, mal. Ja. Eben nicht. Ich hab nochmal einen getroffen. Der Udir geht wild da. Weißt, Es ist zu mein verwirrend. Fleck, nur schon mein AE. Ja, das ist eigentlich recht verwirrend. Praktisch alles weg, was sie haben. Ich brauche irgendwelche Vasallen, um mich zu heilen. Und ich bin wieder um. Sag dem Ding, er soll es tanken. Ja, Mann. Und jetzt hauen wir ab. Schecko ist auch noch neu mit, gell? Ja, eben. Kann jederzeit von hinten kommen. Er rennt wahrscheinlich mehr nach. Ah, jetzt kommen wir eh schnell retour, ein bisschen pösteln. Kannst wieder 2000 jetzt gerade. Baron geschickt geborgen. Ah, Shaq ist in der Base. Huh, das war jetzt turbulente Zeit, gewesen, du. Ja. Entschuldigung. Grüße. Was haben wir vor allem? Damage, Damage. Eigentlich alles AD bis auf Kata. Das ist gut. Ich stelle mal auch noch irgendwo einen Pinky auf, wenn ich Gelegenheit habe. Ich da jemand parat? Ja. Komm. Einfach drauf los. Ich nicht, Mann. Ich bin ADC. Ja, logisch bleibst du ein bisschen hinten, aber greif sie an, meine ich. Ja, bin ich immer dran. Ah, wie sie rennen. Hä. Verstummt dich. Achtung! Hilf! Oh nein! Achtung, Kata hinten, Kata hinten. Ravens vorne. Ab da hinten. Jeder nirgendwo. Nein, Wie wieso? macht ihr das? Wieso macht ihr das? Das ist nicht Wie nett. macht ihr das? Der sie ihre Spells raushaut. Jörg, sie ist da hinten. Sie ist hinter dir. Ja, da kommt sie halt. Nein, komm. Ich habe Wichtigeres zu tun als Champion. Sie hat fertig. Mach doch. Versuch's erst die ganze Zeit. Sehr schön. Alter, ein 1 gegen 1. Es war halb unten gewesen. Ja, Vergleich, es ist immer noch Kata. Du, ja. Ja, ich komme ja. Ja. Top müssen wir noch jemanden nehmen. Mach ich sonst. Ich gehe schnell weg. Hey, die Mitte sieht gerade lustig aus. Ach, ich komm über. Ich muss weg. Ich habe zu wenig Leben, nur 5% Leben. Mitte sieht lustig aus, ja. Ah, schau mal, so geil. Da unten ist der Ding so ein bisschen am. Pushen. Sehr schön. I got a blue bird. Oh, das ist Gold. I love it. Der hure Dings ist recht geil unterwegs, muss ich sagen. Gangplank. Ja, können ihm helfen, wenn es geht. Ja, aber Der Gangplank ist absolut übel, wie der spielt. Der hat jetzt vier Leute eigentlich, haben ihn nicht runtergekriegt. Cool. Nein, wieso ist mein Sonias nicht ab? So fies. Ja, bleib noch ein bisschen. Nein, Echo, nein, Echo. Hä? Wo ist meine Ulti explodiert? Die ist bei der Kata. Die ist voll reingesäckelt. Ah, wirklich? Oh yeah, that's done. Ja, Stun und aufrühren. Nein, ich voll's doppelt. Nein, gehen wir nicht. Wir gehen nicht chasen. Chase. Der Pun vom Jahrhundert, oh my gosh. Oh Mann. Oh Mann. Also wenn er da nochmal weiter vorne kommt, dann packen wir ihn. Komm, wir chillen jetzt ein bisschen da. Okay. Schade. Unten dran der Graves. Yep. Jo, jo, was geht? Ich sag ganz konkret, mein Chef hat Was hat denn der gemacht? Kannst du das sagen? Keine Ahnung. Kata kommt wieder. Wo? Hey, Scheiße, Hilfe, mein Bier hat Halbleib. Nein! Weißt du, sie lachen da. Ich verstehe es echt nicht. Warum lachen wir? Ist das so gedacht, hehehe, kommt doch. Und dann kommen wir und sie ist tot. Ja. So mach das ich's der auch Sinn? immer. Kämpfen, lieber stehend sterbend als kniend lebend. Ganz einfach. Achtung, der Dings ist terminiert worden. Ja, Top Tower. Ich mach lieber Inhibitor Towers. Ach, der Inhibitor Tower. Nexus. LOL, schau, wie es chaset! Hast du gerade beide Towers zerstört? Ja. Und ich heile mich noch rasch und mache nicht Gott, fertig. ey, das ist sie. Nein, nein, nein. Nein, es heilt sich noch. Jürg, gang auf den fucking Nexus! Jürg, Jürg, Jürg! Hä? Oh! Nexus! Oh. Oh, lol. Okay. Oh, wow. Läuft da chillig vorbei mit dem Püppli in der Hand. Ja, ich hab's einfach nicht gesehen. Ah. Keine Ahnung. Lass mich in Ruhe. Schon gut. Die ganze Zeit fickt er mich an wegen irgendetwas. Und dabei habe ich einfach alles niedergerissen. Ja, das Endlich stimmt. mal.